So Leute, also ihr habt jetzt die C43 Anlage gehört. Das ist jetzt die Anlage vom Non-OPF, also quasi komplett ab den Cuts. Einmal die Komplettabgasanlage bis hinten durch. Die ist jetzt erhältlich. Wir haben eine ECE-Genehmigung drauf. Ich denke, klanglich brauchen wir uns nicht verstecken. Ich bin der Meinung, das ist jetzt aktuell so das einzige auf dem Markt, was richtig geilen Klang rausbringt, was nicht dröhnt. Also wir haben kein Dröhnen im Innenraum. Das ist echt der Hammer. Man kann schön damit fahren. Also man hat auch in höheren Geschwindigkeiten, kann man dann quasi über die Steuerung die Klappe auch zulassen. Man muss nicht immer ab 80 offen fahren, sondern man kann die auch schließen. Da ist ein automatischer Mechanismus dahinter. Ja, ich denke, ist ein geiles Produkt. Wer auf jeden Fall Bock hat, schaut vorbei. Ist auch im Online-Shop erhältlich oder bei uns natürlich mit Einbau. Ja, also haut rein, gebt mal euer Feedback. Ich hoffe, auf dem Video kommt so rüber, wie es in live sich anhört. Also live brutal, mehr kann man nicht dazu sagen. Jo, bis demnächst. Ciao.